Lieblicher Vater, ich danke dir für all diese Heilung, dem Gewahrwerden deines Lichts in uns allen. Wunder werden im Licht gesehen. Ich danke dir für all diese Heiligkeit, den Segen, den du uns jetzt zuteilwerden lässt. Ich danke dir für all diese Liebe, deiner Herrlichkeit, mit der du uns so sicher in deinen Armen empfängst. Ich danke dir für all diese Stille, den ruhigen Geist, der unser Herz öffnet und uns in deinem Frieden weilen lässt. Ich liebe dich, Vater, und danke dir auf ewig. Wunder werden im Licht gesehen und Licht und Stärke sind eins. Amen